Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Green Hell mit dem lieben Manu. Hallo, willkommen zurück in der grünen Hölle. Ja, mir haben uns grad beraten und mir is grad was eingefallen, ich hab noch en Papagei. Können wir den, nein, den können wir nicht braten. Den kannst schon grillen. Ja, aber ich glaub, ich muss ihn zuerst entfiedern. Entfiedern? Ja, mal schauen, ob ich das machen kann. Na. Papageikörper. Ich kann aber nicht direkt aufs Feuer legen. Okay. Kann ich den zerstören? Was passiert, wenn ich den zerstöre? Na, sammeln? Ah, jetzt legen. Ah. Seerose kuriert Lebensmittelvergiftung. Federn hab ich jetzt. Mit Federn können wir bestimmt auch irgendwas machen, was etwas hilft. Ein Gickerlfleisch! Manuel, ein Gickerlfleisch! Na schau her. Kokosnussbidon. Ah, was? Oh Gott. Wie schaut's denn eigentlich aus bei mir? Oh, Scheiße! Was is denn rot? Eiweiß. Oh Gott. Ich such einmal Kokosnüsse. Hab noch ein paar Bananen. Wenn du nix dagegen hast, iss ich jetzt dann das Arafleisch, weil mein Eiweißmangel is gravierend. Meiner. Wieso? Ich stirb gern nochmal für die. Na, ich schau mal, ob ich's legen kann. Es ist fertig. Eine Steinklinge. Kann ich jetzt hauen? Kann ich mit der Steinklinge was machen? Steinhacke. Ich hab eine Steinhacke, ist die gut? Ich denke. Ich leg beim Lagerfeuer nochmal geschwind nach. So. Ich geh jetzt einmal auf Essensuche. Ich geh mal in die andere Richtung. Oh nein, da geht's sauber bergauf. Na warte, da geht Ding einmal. Ich geh mal in die andere Richtung und schau da mal, wenn ich was find. Zumindest schon mal Stein und ein Stock. Und nochmal Pilze. Ups. Was heißt ups? Ich hab ein Gürteltier ausgenommen. Ja, und? Ja, wollt's nur gesagt haben. Ja, das ist doch gut, da gibt's einen Haufen Yummy Yummy. Yummy, yummy, yummy. I got love in my... Oh, leck meine Stimme. Was ist denn jetzt los? Hey, ich hab noch ein paar unbekannte Pilze. Mögen wir die probieren? Ich weiß nicht, ob wir das... Was hab ich denn jetzt? Hab ich Parasiten? Was ist denn das? Was ist denn das für ein Zeichen? Oh nein, ich hab was an mir. Ah! Ah! Wie? Einmal erst am Wasser rausgehen. Was ist denn das für ein Zeichen? Dreck? Ist das Dreck? Ein Drecksau. Ich glaub, ich bin schmutzig. Manuel, ich dät herunter. Das ist eine Schlange. Ja, geh ja nicht hin. Nein, ich bin außen rumgelaufen. Dann Frösche. Oh, da Krebse! Probier, ob's dann töten kannst. Ich glaub, die haben schnell. Steinhacke, Pfeil, Fackel, Steinklinge. Ich glaub, das Kokosnussbidon ist das Ding, was wir brauchen zum Auffüllen. Ja, ja. Ich brauch halt einen Speer, dass ich fischen kann. Bau doch einen. Ich weiß nicht genau wie. Ja, net. Okay, Stein passt da net dazu. Ich nochmal Seil. Stammesfeuer anzünden, na, ich brauch was anderes. Und jetzt vielleicht en Stein? Ja. Also ich bin vollgetrunkt. Oh Gott, net schon wieder. Stockklinge, ja, das is das, was ich brauch. Ich möcht nämlich fischen gehn. Ah, gibt's Fischi? Geben die net voll Eiweiß? Ja. Oder Proteine? Ich glaub, sowohl als auch. Okay. Ich schlaf einmal wieder in meiner Hütte. Ich hab keine Energie mehr. I need to rest now. Ich kann die Fische net töten. Warum? Ich weiß net, das geht anscheinend mit der Steinklinge net. Du kannst da Angel bauen. Wie? Weiß ich net. Stock, Seil, Klinge, ich weiß ja net. Ich hab Harz gefunden. Und ein Vogelnest. Oh, da han bestimmt Eier drin. Jetzt muss ich aber abhauen, bevor der Vogel wiederkommt. Eier bringen doch Eiweiß. Manuel, ich komm schnell nach Hause, bevor noch irgendein Unglück geschieht. Mir müssen da so e Fischfalle bauen, aber ich bin mir unsicher, wie das geht. Oh Gott. Ich hab e Lebensmittelvergiftung. Das is nicht gut. Was hast du gegessen? E unbekannte Blume. Es vergeht wieder. Hoff ich. Gürteltierfleisch. Manuel, du bist der Beste. Das weiß ich. Warte mal, ich hätt da noch Larven. Ich hab kei Eiweiß und kei Proteine net. Warte mal, ich hab noch Larven. Ich glaub, die geben Proteine, jawohl. Larven kann man auch schnell durchbraten. Nimm dir die gleich. Und die machen wir dann auch gleich noch. Nimmst das du? Ja, gleich. Ja, dann mach ich dabei noch mehr rein. Ja, iss doch dei blöde Larven, du Hosenscheißer, du so blöde. Wir brauchen Proteine. Du, der da umeinander. Disgusting. Das is mir wurscht, iss dein Scheiß. Gack dich net an. Disgusting. Du dummer, disgusting. Wo hast denn du was hingeworfen? Da drin liegt's, Larven. Ah, das war jetzt mein letzte. Ja, ich hab auch schon zwei gegessen. Ja, halt doch dei Fotzen. Weißt, du hast da Lebensmittelvergiftung noch, gell? Aber ehrlich? Deswegen. Ich baue jetzt gleich noch e Steintierfalle. Kleiner Stock, großer Stein, ein Seil. Ja, ich hab grad meine Grafikeinstellungen runnergestellt, weil irgendwie wollt's das net. Irgendwie hat es sich net vertragen. Weißt du, was ich gern hätt? Ich baue jetzt schnell Tierfalle. Dafür brauch ich noch einen großen Stein. Wasserstelle. Ich hab doch irgendwann einmal einen großen Stein mitgenommen. Ja, kannst du bauen. Brauch einen großen Stein. Da is er. Ja, ich weiß net, wie man das baut. Was dann? Die Feuerstelle. Ah, die Feuerstelle, die Wasser-Dingstelle. Weißt du, was ich mein? So, ich hab jetzt da auf der anderen Seite eine Falle aufgestellt, ja. Ich weiß, was du meinst. Das find ich gut. Ich kann eine Lehmdusche bauen, aber mehr schon net, auch. Hast du noch dei Kokosnusshälfte? Ja. Darfst du die demnächst einmal borgen? Wo bist du? Ja. Hinter dir. Okay. Ich probier mal, ob ich so a Bandador bauen kann. Meine Pilze sind alle abgelaufen. Kacke. Warum is schon wieder finster? Okay, ich bin komplett unterernährt. Ich geh mal geschwind schlafen. Ja, ja. Wow, Essen is echt a Problem, du. Ich bin durstig. Ja, gehn mer halt noch geschwind was trinken. Mi Jung, ich seh gar nix. Es is im Dschungel wahrscheinlich so. Wie geht's unserm Feuer eigentlich? Okay, tun mer nochmal schnell nolegen, bevor da noch was passiert. Disgusting. Oh Gott, Parasiten. Wie gängen die weg? Parasiten. Mit der Zeit. Die Einnahme von Pflanzen mit natürlich antiparasitären Eigenschaften tötet die Parasiten ab. Erhöht Verbrauch von Mengenelementen. Also wahrscheinlich dei ganz Essensblabla. Deswegen geht's mir so scheiße. Weil ich noch zwo Parasiten in mir hab. Ah, du auch. Ja. Hallo, Mandel. Kommt jetzt schon wieder Gewitter? Ja. Ich muss dringend was trinken. Fünf Kohlenhydrate bringen die. Ah! Oh, mir hat der Frosch gestochen. Oh, super. Bin gleich tot. Ja, geh zurück. Ich komm nach Hause, bevor ich stirb. Oh Gott, geht das schnell. Willkommen im Club. Und meine Lebensanzeige scheppert em dermaßen nobi, dass die Hälfte hört. Ja, ja. Jetzt weißt, was mein Problem war. Dafür hat's en Pfeilgiftfrosch. Was hast denn du umgebracht? Nein, en auslossen! Geh weg! Mann, ich bin gleich tot, also ich stell mich jetzt einmal da a wenig runter. Ich hab noch nicht erwischt. Ja. Da droppen jetzt gleich en Haufen Items. Ja, nee, ich loss das liegen. Ja, gut. Gürteltierfleisch hat mir 12 Proteine gebracht. Das ist schon mal gut. War aber verbrannt, also von dem her. Das ist ja tot. Ah! Hast du noch Parasiten? Ja, jetzt hast du keine Parasiten nimmer, gell? Nein, jetzt nimmer. Jetzt muss ich schnell schauen, dass wir en Behälter bauen können, dass wir mir Wasser kochen können. Der Pilz, den wo ich grad runtergeworfen hab, den da. Ja, ja. Da ist doch ein Pfeilgiftfrosch schon wieder. Der ist gegen Parasiten. Ja, wenn's den du mitgenommen hast. Ja, der ist einfach in mein Inventar gedroppt. Ich hab damit nichts da. Ich hab damit wirklich nichts zu tun gehabt. Es tut mir echt leid. Komischerweise glaub ich dir das nicht und irgendwie ist mein Spiel ausgelost, dass die Hälfte auch nicht. Nein, nicht. Ja, weil's du hosten musst. Also. Wir brauchen Essen. Ist das korrekt? Ja, dringend. Und trinken. Ich muss da nochmal nachschauen in der Falle, die wo ich gebaut hab, ob da irgend schon was drin ist. Wie baut man denn einen? Ich brauch Bambus. Choriceras. Na, ist nicht alles da. Schade, ich hab nicht alles wieder gekriegt, was ich verloren hab. Das hätte man vielleicht klar sein müssen. Unbekannte Kräuter, unbekannte Blume. Das find ich toll. Da grüne Pilze, die schauen giftig aus, die nehmen wir mal mit. 2 Energie. Ja, leider koa Glick net ghat, ich hab koa Viech net gefangt. In meiner Falle. Die bringen Energie und Kohlenhydrate. Was dann? Die grünen Pilze, die wo ich grad gefangt hab. Gesammelt hab. Und die roten, die han antibakteriell, oder wie? Die roten an sich, wo ich dir gegeben hab, die han gegen Parasiten. Okay, passt. Das heißt, wir könnten ja, lass das liegen. Dann könnten wir ja rein theoretisch die roten essen, sobald wir was getrunken haben. Drei Lebensmittelvergiftung. Von wo hast du die jetzt? Unbekannter Pilz. Ja, net gegessen. Ah, ich hab noch ein paar laufen. Stock. Nehmen wir mit. Ich find nie wieder zurück. Ich schau mal. Bienchen? Wie war das mit dem Fluss? Ja. Fluss ist gut. Warum? Kann man trinken. Meistens. Geht gut. Disgusting. Das ist mir wurscht, was das disgusting ist, iss dein Zeig. Eine damit! Ja, was willst du denn dir anstellen, weil er ein paar Larven Oh Gott, jetzt kotzt er schon wieder. So Lebensmittelvergiftung oder was? Na, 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 na. Okay, bei mir Seerosenblüte. So, Lebensmittelvergiftung ist weg. Passt. Stimmt, Seerosenblüten helfen gegen Lebensmittelvergiftung, nicht vergessen. Dann schau ich, dass ich gleich noch ein paar Seerosen hol, oder? Tabakblatt, Tabakblüte. Sehr gut, Manuel. Eine Schneck, die können wir auch noch essen. Wunderbar. Mei, was ich grad alles find. Das ist toll. Irgendwo hast du da damals die Kokosnuss gefunden. Die ist einfach am Baum gelegen. Ja, ich such noch bei eine, weil ich hab die mei durch den Tod verloren. Anscheinend verlierst du halt Items, ja. Ja, das kann schon sein. Maden. Kann man essen. Ich hab Maden. Ich hab Knochen. Knochen? Ich hab einen Knochen. Und Maden. Ja, Schneckerl. Noch ein paar Larven, eine Banane. Jetzt auch noch mal. Was denn? Ich hab's genommen. Aus Versehen. Was denn? Was hast du genommen? Die Schnecke. Ach so, solang du's nur nimmst und nicht roh isst. Na, spinnst halt. Du kleiner wenig nolegen. Ja, ein wenig Feier holt sich da mal noch, wenn gibt's Hamgoi. Mehr zum Feuer plus 2 Seelengesundheit. Du, weil du auch aufschau auf unser Zeug. Auf das ganze Zeug, dass es nicht anläuft. Wo, im Inventar, oder wie? Ja. Ja, ja. Sobald etwas gekocht ist, halt's sowieso so gut wie ewig. Wirklich? Ja. Not so bad. Mal jetzt einmal ein wenig voll essen. Also ich hab jetzt gar nichts mehr zum Essen. Also mei Schneck halt jetzt 1 Tag und 23 Stunden. Da haben wir noch mal ein bissel Proteine, falls es pressiert. Die heb ich jetzt einmal auf, weil mit dem Rest bin ich eigentlich gut dabei. Währenddessen werden wir wieder Lebensmittel sammeln. Was du jetzt mit Tabakblüten? Weiß ich net. Ich kann's nur zerstören. Schau jetzt einmal um, ob mei Falle schon ausgelöst hat. Ah, das is ur einfach. Gott, hab ich grad die Hosen angeschissen, du blöder Wichser! Ah, Manuel, da is einer. Ja, ja. Hilf mir. Ich bin eingefallen. Wo denn? Need to rest. I need to rest. Ah, da drüben. Ja, der steht da, die haben mir grad fast die Hosen angeschissen. Hallo. Und ich muss da jetzt vorbei. Hallo. Oh Gott, der bringt mich um! Ja, ich bin ein Blöder. Lauf. Okay, alles klar. Gut, also ich hab 2 Tage überlebt, ich bin 2,5 Kilometer gegangen und ich hab viermal erbrochen. Wo ist er? Ah, der ist schon wieder da! Aua! No. Mhm. Lass mich mal in Ruhe, geh, ey. Bitte. Lass mich mal in Ruhe. Der Mann, ich lass dir keine Ruhe, nimm mich ja noch gehauen. So, Leute, jetzt seht ihr Manuel da, wie er ein bisschen kämpft. Es war wieder mal eine schöne Folge von Green Hell. Wir sehen uns zu der nächsten Hallo, kannst mir du mal helfen? Ich hab nicht einmal Waffen. Was soll ich machen? Ein Waffenbau. Ja, ich bin tot. Ja, ja. Aber ich hab noch mit Wir sehen uns zu der nächsten Folge Green Hell. Bis dahin. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.